Vielleicht erinnerst du dich an mein früheres Video über den Ort der Leistungserbringung. Die Kernaussage war: Wer sich länger als 183 Tage in Georgien aufhält und hier einer beruflichen Tätigkeit nachgeht, unterliegt der georgischen Steuerpflicht. Das gilt auch dann, wenn deine Entlohnung auf ein ausländisches Konto fließt. Am 16. Juni wurden dem georgischen Parlament mehrere Gesetzesentwürfe zur Änderung der Gesetze über Arbeitsmigration und die Rechtsstellung von Ausländern vorgelegt. Bereits am 26. Juni hat das Parlament diese Entwürfe in dritter Lesung verabschiedet. Wenn du als Deutscher in Georgien Geld verdienst, kommen jetzt einige Änderungen auf dich zu. Genau darum geht es heute. Zwischen 2015 und 2023 wurden in Georgien lediglich 3.800 ausländische Arbeitnehmer offiziell registriert. Nach Inkrafttreten neuer Vorgaben stieg diese Zahl in den letzten 1,5 Jahren bereits auf über 42.000 registrierte ausländische Arbeitnehmer an. Dem stehen laut einer Statistik von Geostat über 239.000 Ausländer gegenüber, die sich in den Jahren 2022 und 2023 länger als 6 Monate in Georgien aufhielten. Deshalb liegt die Vermutung nahe, dass ein Großteil von ihnen einer beruflichen Tätigkeit nachgeht, ohne sich registrieren zu lassen. Mit dem neuen Gesetz möchte der georgische Staat die Schwarzarbeit in den Griff bekommen. Daher wird dieses Gesetz für alle Ausländer, die in Georgien arbeiten, von entscheidender Bedeutung sein. Warum wurde dieses Gesetz geschaffen? Das georgische Parlament hat folgende Probleme festgestellt. Es gibt derzeit keinen Mechanismus, um ausländische Beschäftigungsanträge abzulehnen. Ein unregulierter Zustrom ungelernter Arbeitskräfte nach Georgien führt zu einer Verringerung der Qualität der lokalen Arbeitsressourcen und des Schutzes lokaler Arbeitnehmer. Die neue Migrationsgesetzgebung in Georgien führt neue rechtliche Mechanismen ein, um den lokalen Arbeitsmarkt zu schützen und objektive Statistiken erstellen zu können. Für wen gilt das neue Gesetz? Das Gesetz wurde für Ausländer geschaffen, die in Georgien gegen Entgelt einer beruflichen Tätigkeit nachgehen und keine Aufenthaltserlaubnis besitzen. Dafür wurden 2 neue Kategorien geschaffen: Arbeitsmigrant, ein Ausländer ohne Aufenthaltserlaubnis, der für einen lokalen Arbeitgeber arbeitet, auch aus der Ferne. Selbstständiger Ausländer, ein Ausländer ohne Aufenthaltserlaubnis, der aus finanziellen Gründen in Georgien geschäftliche Aktivitäten ausübt. Für wen gilt das Gesetz nicht? Nicht von dem Gesetz betroffen sind Flüchtlinge sowie Personen mit zusätzlichem oder vorübergehendem Schutz, Asylbewerber, Mitarbeiter diplomatischer Vertretungen, Konsulate oder internationaler Organisationen, akkreditierte Journalisten ausländischer Medien, Personen mit einer gültigen Investitionsaufenthaltserlaubnis, Personen, deren Status durch internationale Verträge Georgiens geregelt ist. Die meisten Deutschen in Georgien dürften als Einzelunternehmer registriert sein. Damit fallen sie direkt unter die Kategorie selbstständiger Ausländer. Das neue Gesetz verlangt von ihnen, selbstständig das Recht auf Arbeit bzw. unternehmerische Tätigkeit zu erlangen. Wie erlangst du das Recht auf Arbeit? Um zukünftig legal in Georgien arbeiten oder Geschäfte machen zu dürfen, benötigst du sowohl eine Berechtigung zur Arbeit als auch eine Aufenthaltserlaubnis. Das heißt, als Selbstständiger wirst du 2 Anträge stellen müssen. Im ersten Schritt beantragst du das Recht auf Unternehmertätigkeit. Zuständig ist hierfür das Ministerium für Binnenvertriebene aus den besetzten Gebieten Arbeit, Gesundheit und Soziales. Die Behörde muss binnen 30 Kalendertagen über deinen Antrag entschieden haben. Dabei fallen Bearbeitungskosten von maximal 500 Lari an. Der genaue Betrag wird noch von der Regierung festgelegt.
Hast du das Recht auf Arbeitstätigkeit erhalten, musst du im zweiten Schritt eine Aufenthaltserlaubnis einholen. Dabei wird unterschieden. Hältst du dich bereits in Georgien auf, musst du dies innerhalb von 10 Tagen tun. Befindest du dich außerhalb Georgiens, hast du dafür 30 Tage Zeit. Verfügst du bereits über eine georgische Aufenthaltserlaubnis oder musst du für deine berufliche Tätigkeit nicht in das georgische Hoheitsgebiet einreisen, brauchst du keine zusätzliche Aufenthaltserlaubnis einzuholen. Das Recht auf Arbeitstätigkeit kann dir aus folgenden Gründen verweigert werden. Dein Antrag ist unvollständig oder erforderliche Unterlagen werden nicht innerhalb von 10 Kalendertagen nachgereicht, korrigiert. Der Antrag auf Verlängerung des Rechts auf Arbeitstätigkeit wird verspätet eingereicht, weniger als 30 Kalendertage vor Ablauf. Qualifikation oder Position des Ausländers entsprechen nicht den Anforderungen oder Bedürfnissen des georgischen Arbeitsmarktes, dazu wird eine Liste erstellt. Ein Abschiebungsverfahren aus Georgien wurde eingeleitet oder eine Abschiebungsentscheidung bereits getroffen. Aus folgenden Gründen wird das Recht auf Arbeitstätigkeit aufgehoben. Ablauf oder vorzeitige Beendigung des Arbeitsvertrags zwischen dem Arbeitsmigranten und dem örtlichen Arbeitgeber. Ausreise eines selbstständigen Ausländers aus Georgien für mehr als 6 Monate. Ablauf oder Aufhebung des D1-Visums, falls keine neue Aufenthaltserlaubnis vorliegt. Ablauf oder Aufhebung der Aufenthaltserlaubnis des Arbeitsmigranten. Versäumnis, innerhalb der festgelegten Zeit ein D1-Visum oder eine Arbeitsaufenthaltsgenehmigung zu beantragen. Ablehnung des D1-Visums, der Arbeitsaufenthaltsgenehmigung oder der IT-Aufenthaltsgenehmigung durch die autorisierte Stelle. Es liegt ein Beschluss vor, dich als Ausländer aus Georgien abzuschieben. Welche Sanktionen sind vorgesehen? Das Gesetz sieht ein klares Sanktionssystem für Arbeitnehmer und Arbeitgeber vor. Zu den wichtigsten Bestimmungen gehören für Arbeitgeber: Die Einstellung eines Ausländers ohne Arbeitsgenehmigung wird mit einer Geldstrafe von 2000 Lari pro Arbeitnehmer geahndet. Verstöße gegen Vertragsbedingungen je nach Tätigkeitsbereich werden mit 200 bis 1000 Lari bestraft. Eine unterlassene Benachrichtigung über Vertragsbeendigung oder Änderung zieht eine Geldstrafe von 1000 bis 2000 Lari nach sich. Für Arbeitsmigranten: Arbeiten oder geschäftliche Tätigkeiten ohne Genehmigung werden mit 2000 Lari bestraft. Bei jedem weiteren Verstoß soll sich die Strafhöhe verdoppeln oder verdreifachen. Verstöße gegen die Bedingungen der Arbeitsgenehmigung oder die Ausübung einer beruflichen Tätigkeit nach Ablauf der Genehmigung werden mit 2000 Lari oder mehr geahndet. Weitere Bußgelder drohen bei Behinderung der Arbeitsaufsicht, dem Versäumnis, Ausweisdokumente bei der Inspektion vorzulegen, sowie bei Verstößen gegen die Visabestimmungen. Abgesehen von den mit der Antragstellung verbundenen Verwaltungsgebühren wird das neue Gesetz keine direkten Steuern oder Gebühren nach sich ziehen. Welche Vorteile hat das Gesetz für Ausländer? Da es die Rechtsstellung verbessert, hat das Gesetz auch Vorteile für Ausländer. Offiziell beschäftigte Migranten erhalten Zugang zum georgischen Gesundheitssystem. Sie können an Sozialprogrammen teilnehmen und das georgische Rentensystem in Anspruch nehmen. Der Schutz der Arbeitsrechte wird gewährleistet. Die Gefahr von Abschiebungen und Verwaltungsstrafen wird verringert. Das neue Gesetz wird voraussichtlich am 1. März 2026 wirksam, soweit zum aktuellen Stand der Dinge. Was solltest du jetzt tun? Informiere dich über weitere Details. Sprich mit deinem Arbeitgeber über die Vertragsbedingungen. Beginne bei Bedarf mit der Vorbereitung deiner Dokumente. Beantrage gegebenenfalls eine Aufenthaltserlaubnis. Verfolge die Informationskampagne des Ministeriums, die vor Inkrafttreten des Gesetzes durchgeführt wird. Konsultiere gegebenenfalls einen Anwalt. Soweit die wichtigsten Infos von mir für heute. Nun zu dir.
Wie denkst du über diese Entscheidung des georgischen Parlaments? Schreib deine Meinung in die Kommentare. Wenn dir mein Beitrag gefallen hat, gib ihm bitte einen Like und vergiss nicht, Infonium zu abonnieren, damit du in Zukunft keine Folge verpasst.